Diese behinderte Spast! Ich will, dass du den Penner findest! Egal wie, scheiße, ey! Such überall und treib den Scheißkerl auf und stell sicher, dass dieser Hurensohn nicht mehr in meine Nähe kommt! Der Penner bringt nur Unglück! Kümmere dich drum, verdammt nochmal! Ey, fick dich, Alter! Wie soll ich den denn finden, ey? So, aber bist du zu dumm für alles oder was? Schalt vielleicht mal dein scheiß Gehirn an, ey! Und lass die Finger von meinem Gras, Bitch! Okay? Dummer Spast! Und wenn du schon dabei bist, einmal nass durchwischen, ey!